Meine Freunde, kommen wir jetzt noch ein Video. Was sagt man jetzt? Heute geht es um ein Soundcheck Spezialführung 8. Viel Spaß, weil es mir den Link ins Video beschrieben drin und ja, da mögen wir jetzt beginnen. Viel Spaß. Gleich mit dem ersten Lied und zwar das Originale und zwar Beat-6FB. 3 Minuten 14, 69 Aufrufe am 4.3.19 hochgeladen. Sind wir auch verwenden und auf neue Dinge. Ja, viel Spaß mal anschauen. Gut, safe. Das Geremixte finden Sie entweder in meiner Videobeschreibung oder in der Playlist drin, namens Lieder und Songs. Ja, hört sich doch gut an. Natürlich mal wieder ein 4:3 skaliert worden, ne? Aber ja. Kriegt sogar der Fokusprobleme, ne? Wasser wie bei Vibran 40 Watt Kanal Business kann man das auf dem Auge und auf der Kamera sehen, wie der Vibran ordentlich vor und zurückgeschwenkt. So muss laufen auf jeden Fall. Hier vibriert alles, Tische. Hier vibriert alles, ne? Tische, Boden, Füße, alles, ne? Nachbarfreundlich ist das Ganze auch noch, ne? Ja, da ja zwei Mittel- und Tieftöne hat, ist der Klang besser verteilt worden, ne? Gerade bei Tiefpass und Mittelpass, ne? Der Name ist graviert worden. Soll sie meine Ex-Freundin nicht bestand ist? Naja, wenn es halt gefällt, mir auf jeden Fall, ja gut. So. Ja, 3 Minuten 53 und zwar Anime Darkface Talk, das sind wir auch verwenden, das ist jetzt auch das Original, das Geremix, der finden Sie auch in der Playlist oder in der Videobeschreibung drin. Ja gut, safe. Wow. Ja, natürlich mal wieder 9:16 skaliert, weil ich gedacht habe, das sieht schön aus, aber ist nicht schön, voll klein, ne? 71 Aufrufe am 8.2.19 hochgeladen, das mal auch laufen lassen, schauen wir mal, ob es erkannt worden ist. Nee. Sieht nicht so aus, ne? Gut. Mal ein bisschen leiser. Ja, sonst hört sich das Ganze übersteuert an. Muss auch nicht sein. Wasser wie bei Vibran 40 Watt kann man das auf dem Auge und auf der Kamera sehen, wie der Vibran ordentlich vor uns zurückschwingt, so was laufen auf dem Mann. Hier vibriert alles, in der Boden, Tische, Möbel, alles. In der Nachbarfreundlich das Ganze auch noch auf dem Mann. Ah, jetzt ist wieder scharf, ne? Ja, da kriegt der Fokus Probleme, ne? Das mitzuverfolgen, ne? Passt. Die Leute nicht so aufregen. Musik ist Musik. Spaß ist Spaß. Ja, das ist immer wieder gut, ne? Naja, wenn es halt gefällt, auf jeden Fall nicht.
So. Und zwar das nächste Lied mit ja, 3 Minuten 11 und zwar Live-Show von Nürnberger Volksfest April 2019. Das immer auch verwenden, öffnen euer Dinge. Ja, viel Spaß, Gott, safe. Schauen wir mal. 33 Aufrufe am 3.5.19 hochgeladen, das wir auch laufen lassen. Ja, viel Spaß. Auch mal wieder im 4:3 skaliert worden, ne? Das ist immer, ja. Geht. Kann man noch ein bisschen lauter machen, ja. Boah, hier geht's aber ordentlich tief was rein. Mein Himmel, Golli. Der Tilde Bose gegen GBL nicht ankommen, ne? Bose hat da keine Chance, ne? Bose ist immer so preisteuer. Da musst du schon 100, 150 Euro rechnen, ne? Aber bei GBL fängt es ja schon bei 30 Euro an. Hat bei 1800 noch was auf. Eine Unboxing zu meiner Soundbar mit Subwoofer wird auch noch kommen von der PS5 auch im Laufe der nächsten Wochen und vielleicht bestelle ich noch was. So ein Pulse 3 oder Extreme 3, weil die dritte Generation ist ja schon auf dem Markt. Kann man sich nicht beschweren. Boah, ich treffe nicht alles, ey. Küche, Boden, alles. Weder schön oder am Boden, ey. Manche übertreiben es auch. Ja, das ist halt jedem sein eigener Geschmack, ne? Aber so ist es halt, ne? Ja. 3 Minuten 44 und zwar Jason Wall-Fire. Das können wir auch verwenden und öffnen. Euer Dingsen. Ja, viel Spaß. Safe. Auch mal wieder im 4:3 skaliert worden, ne? Das ist immer geil, ne? Mal schauen. Ne. 23 Aufrufer. Ja. Ja, 23 Aufrufe am 25.03.20 hochgeladen, das mal auch laufen lassen, euer Dingsen. Ja, viel Spaß beim Anschauen, gut. Hier funktioniert wenigstens das WLAN, im Gegensatz zum anderen Kaff, wo es überhaupt nicht funktioniert, ne? Da nehme ich keine Rücksicht auf andere. Mir wurscht. Und schon tut's tot. Eine Kollachi. Schon leid. Was am Biber Brand 40 Watt Kanal Business kann man das am Auge auf der Kamera sehen, der Membran ordentlich vor uns schwingt, der so alles, ne? Und nachbarfreundlich ist das Ganze auch noch, ne? Aber er ist noch scharf, der Fokus. Einmal was aufmachen, ist er wohl nicht verboten. So. Nicht so laut. Laut bei uns Leute. Bei drei noch was auf, ne? Immer auf meiner anderen Wohnung auch keine Rücksicht. Und ich habe bis jetzt noch keine Beschwerden. Ne? Und wer sich beschwert, hat überhaupt keine Ahnung vom Wasser. Ja, und was ich jetzt gerade mache. Ne? Airbus 870 liken und abonnieren für
wen es halt gefällt, ne? Ja, ich habe schon letztes Mal wieder für die 2 Videos eins auf den Deckel bekommen, ne? Das wird immer schlimmer hier, ne? Das ist gar nicht mehr möglich, ja, irgendwas normal aufzunehmen, ohne dass der gleich... ja, wisst ja, was ich meine, ne? 2 Minuten 25 und Sanina Subistech Star, das können wir auch verwenden und öffnen. Euer Ding, ja, viel Spaß. Safe. 11 Aufrufe am 13.04.20 hochgeladen. Ja, toll. Aha. Ihr könnt es nur doch kaputt schneiden. Wieder so unscharf. Ja, das ist leider schlimmer geworden hier. Kaputt schnallt die immer noch eigentlich. Wo ist denn jetzt meine Maus hin? Ja. Aber was ist denn jetzt? Herlitz, hey. Naja, jetzt sind wir um Mausunscharf geworden. Egal. Okay, Lüt. 4 Minuten 13 und zwar, ja. Lüt, ja. 4 Minuten 13 und zwar Jason Voorhees, hell. Ne. Meine Fresse, ey. Klein. 4 Minuten 13 und zwar Jason Voorhees, hell, das wir auch verwenden und öffnen. Und ja, viel Spaß, gut. Safe. Das war jetzt das letzte Bild, ne, von meinem Kanal, aber das ist wenigstens in 4:3 skaliert worden, ne? Das ist gar nicht mehr so schlecht, ne? 34 Aufrufe am 13.04.20 hochgeladen, da ist schon wieder Musik im Video. Das haben wir ja toll. Ja. Und wieder kaputt schneiden, ne? Läuft ganz gut, ne? Der Vibran ist wahrscheinlich auch wieder am Abgehen, Alter. Nein. Was haben wir bei Vibran 40 Watt einen Kanal müssen, das kann man das auf dem Auto und auf der Kamera sieht wieder Vibran ordentlich mit 2 Bild- und Tieftöner mit der Dynamik bevorzugt schwingt. Also was laufen da für Fall damit? Ah, perfekt. Das ist sorry für die 2 Unterbrechungen, aber es nervt mich, Alter. Machst du mal ein bisschen leiser, nimmst du ein bisschen Rücksicht auf andere? Nö, mach ich nicht. Nee. Okay, 2 Minuten 24 und Sanina Zuge-X Power Retten Mix. Das wir auch verwenden. Neue Dinge. Ja, viel Spaß. Safe. Ah, das wurde noch nicht erkannt. Das ist gut, das kann man laufen lassen. Das ist gut. 15 Aufrufe am 13.04.20 hochgeladen. Das wir auch laufen lassen. Ja, viel Spaß. Hoffnung auf den Deal, wir brauchen für die Nacht, und du Gas, Mensch, das Recht ist so zurück, unser Mensch hat nicht auf den Fax, und ich schau Deckenkäse und Namen für eure Netzen, ihre Haare mit der Gangster, ihre Masken, und bei einer Sting Verteilung eurer schlechten Fehler, und jeder rein, wir sind schon mit reingeschlagen, was für 8 Typen, hast du dich was für 5 zerstört, und wenn sich das auf jeden, der uns schmecken für eine Art, und wieder geschieden, macht dich halt in den Typ, weil zerstört, wenn ich glaub, du machst immer spitz, das war einfach so, denn wenn ich glaub,
hat sich wieder verschoben hier. Jetzt hat sich wieder verschoben, der Mist. Das ist nicht erkannt worden, das was haben wir bei Iran für einen Kanal müssen, kann man das hat dir ein Haue, voll unscharf. Was haben wir bei Iran 40 Watt Kanal müssen, kann man das auf dem Augen und auf der Kamera sehen wir ja gerade ordentlich vor uns so schwingen, ne? Hier filmt ja alles, ne? Und Nachbarfreund, das Ganze auch noch. Meine Fresse, ey. Soll doch die Ex-Freundin arbeiten gehen, da habe ich lieber meine Ruhe, ey. Okay. 2 Minuten 42 und zwar nie nach Zugestrich verstehen, das will man auch verwenden. Euer Ding. Ja, viel Spaß beim Anschauen, gut. 35 Aufrufe am 13.24 hochgeladen. Ja, wurde wieder erkannt mit Musik, ne? Wir können das, glaube ich, auch mal kaputt schneiden, ne? Naja, wenn es halt gefällt, auf jeden Fall. Ja. Okay, 2 Minuten 54 und zwar nie nach Zugestrich, egal, ist immer auch verwenden. Neue Dinge sind ja viel Spaß. Wunderbar, gut. Ja, das ist da auch in 4:3 skaliert worden und dann nochmal passen. Ne? Das ist. Ja, das ist geil. Ja, auch wieder erkannt worden. Ne? Das ist total schön. Ne? 32 Aufrufe am 13.24 hochgeladen und ja. Ich wollte bleiben, ich hoffe, du verstehst es jetzt. Es fühlt sich an wie am Tag. Ich dachte, du bist auch passiert. Ich sag dir nein, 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 nein. Denn ich hab Angst, dich zu verlieren. Wir können reden, aber denken nicht nach. Ich komm nicht mehr zu dir. Was noch passiert, ich sag dir nein, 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 nein. Meine Fresse, ey. Ich reg mich da nicht mehr auf, das ist mir von den Leuten sowas von Schnups egal, ich mach was ich will. Gut. Haben wir schon. So, dann kommen wir jetzt zum anderen. Ja, bestimmt noch was, ne? Ja. Okay. 2 Minuten 32. Ja, wie viel Minuten? Es ist wieder scharf, nicht unscharf. Minuten sind auch geil, gut. In 2K, gut. Ich sage schon mal vorsätzlich ciao, er hat Boss 870 an den Soundcheck spitz. Ja. Machen wir erstmal das Video. Okay, 2 Minuten 32 und zwar wenn schlecht Geld, das müssen wir auch öffnen. Naja, Dinge sind ja viel Spaß beim Anschauen, gut. 16 Aufrufe am 17.11.20 hochgeladen. Ja, auch wieder erkannt worden. Ja, gut. Also gut, ich sage schon mal vorsätzlich ciao, er hat Boss 870 an Soundcheck, Spezial 4.8. Wenn euch das Video gefallen hat, liked oder abonniert meinen Kanal, das würde mich freuen, gut. Jo.
Sag, was du brauchst, hier ein Schein auf der Rolle. Ey, ich grinde ne Knolle, vertreib eine Tonne. Weißt wie ich mein, ich lass schneiden wie Frau Holle. Rein in die Likes und dann gleich ein. Niemand hat da tausende mit der Tasche. Alle wollen Soße mit der Tasche. Alle wollen wissen, was ich mache. Niemand hat da tausende mit der Tasche. Naja, wenn es halt gefällt, ne? So. Ja. 2 Minuten 42 und zwar Bandstech Roli, das wir auch verwenden und öffnen und ja, viel Spaß. Safe. Auch erkannt worden, auch kaputt schneiden. 7 Aufrufe am 17.11.20 hochgeladen, das wir auch laufen lassen. Ja, viel Spaß. Ja. Siehst du meine Königstitel in meinen Benz? Ich einfach unten mit der Party kommt und wenn ich Kappe schreib, wieso hast du keine Zeit? Auf jeden Fall Eife steigt, einfach dass die Reise bleibt. Es tut mir leid, mein Leben dreht sich nur um Cannabis. Für Stress hab ich so Bock vertrieben. Der Sohn ist macht den Beat, kauf den Bobo Argentino, aber ich einfach unten mit der Gang. Du siehst mich im Bett sitzen, so wie Lewis Hamilton. 11 zum Reichstoff, der Onkel steht vor alles wie ein Ghetto-Präsident. Naja, wenn es halt gefällt, dann auf jeden Fall, ja gut. Das letzte Lied und zwar 2 Minuten 37 und zwar Bandstrich Gangster. Das werden wir auch noch öffnen, euer Dinge. Ja, viel Spaß beim Anschauen, gut. Ja, natürlich im 4:3 skaliert worden, ne? Ja. Ja. 15 Aufrufe am 17.11.20 hochgeladen, das wir auch laufen lassen und ja, viel Spaß. Dieser Gangster, ja, ich weiß, alles war bescheuert. Junge, unterwegs wäre geschafft zu machen. Und kleine sind die alle noch klein, wenn du willst. Ich wollte euch lernen, wenn du willst. Ja, ich hab heute für den Plan entdeckt. Und ich wollte auch länger werden, wenn du willst. Wenn die ganze Zeit mit mir scheint und verspeist. Bis ich erreiche noch älter mit selbst. Ich kann die Welt mit Liebe. Also alles im Bösen, das ist. Ordentlicher was am Video. Ciao, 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 ciao. Liken und abonnieren, gut.